Vorsicht, Limousine. Moped, ab damit. Den greff ich. Der Damien. Der möcht mich do treffe im Park. Hey, sag mal, was ist da los, ey? Überfall. Können wir Ihnen ein Taxi rufen? Der Marcelo, ein Amateurastrologe. Gut, tschüss. Oh, ich glaube, wir sollten ihm eins rufen. Auf der Trage? Da könnt ihr eikaufen, was hat denn der? Hi. Ein Energy Drink. Kann ich helfen? Pfeif mer eine. Alles klar. Das kauf ich für 1 Dollar. Der Damien. Bist du ein kluger Junge. Drinks gehen auf mich. Damien. Hast mich vermisst? Du hast meine Schwester anrufen lassen. Warum bin ich hier, Damien? Bist du immer so ernst, Aiden? Mein Gott, wirst du denn nie locker? Ich will meinen Partner zurück. Ich am Computer. Du da draußen bei der Männerarbeit. Ich will dir helfen. Wir wollen beide dasselbe. Antworten. Wer griff uns an? Und ich weiß zufällig, du steckst fest. Ja, schon klar. So, ich bringe eine frohe Botschaft. Das Merlot. Das Merlot. Die Merlot-Sache hast du versaut. Bullshit. Du bist aus einem perfekten Plan ausgestiegen. Es wäre nicht aufgeflogen, hättest du zu mir gehalten. Ein kleines Mädchen. Meine Nichte starb, weil du zu weit gegangen bist. Oh, wie süß von dir. Machst mich für deine Familienprobleme verantwortlich. Damien ist zu weit gegangen, er hat die bösen Männer wütend gemacht. Und ich? Was ist mit dir? Du bist nicht der Einzige, der leidet. Die haben mich verkrüppelt. Die haben mir alles genommen. Siehst du's nicht? Das ist unsere Verbindung. Du hast nichts, was ich brauche. Es gab noch einen Hacker. Es gab einen zweiten Hacker. Und ich weiß, wie man ihn findet. Tja, das mag sein, Damien. Aber das kannst du nicht allein. Du brauchst mich. Dein großes Problem ist, ich dich nicht. Hau jetzt nicht ab. Das ist eine Spur. Danke für den Tipp. Okay, Leute. Auf jeden Fall haben wir jetzt an Damien kennengelernt. Er brachte mir bei, Programmschwachstellen zu finden und zu nutzen. Und ich brachte ihm bei, dasselbe ohne Computer zu tun. Menschen sind anfälliger als ihre Systeme. Wir waren ein starkes Team. Nach Linas Tod war ich mit ihm fertig. Ich verschwendete keine Gedanken mehr an ihn. Aber jetzt kommt er wieder zurück. Ich muss wissen, was im Merlot passiert ist. Das war auf jeden Fall. Danke für den Tipp. Ein Schlüssel, hack ma. So, da haben wir wieder zwei Punkte gekriegt. War aber nicht gefährlich. Zwei Skillpunkte. Und die investieren wir. Da schon mal nicht. Da brauch ich drei. Blackout. Könnte vielleicht nützlich sein. Die Straßenpoller. So, die Map, was sagt denn die? Die sagt, dass ma eigentlich schnell wieder hinschauen könnten. Dann mal City Games. Da kann ma Brotzeit mache. Ja, ich schau mal da hinten. Zwischendurch mal wieder was freischalten, gell? Schot nix. Die Reiseführer-App. Ja gut, dann kann er die Sehenswürdigkeiten anschauen. Überlebenskünstler und Büroleiter. Kann Ihnen das Smart City CTOS wirklich helfen? Melden Sie sich an. Oh mein Gott, das ist doch ekelhaft. Ja, pass auf, mein Auto. Das steht noch da. Terminvereinbarungen und Erinnerungen gehören zum Service. CTOS hilft Ihnen. Sorry, Mann. Ich hab meinen Führerschein in der Lotterie gewonnen. Hoppala. Einen Zivilisten verletzt. Und ein bissel überfahren. Aber er humpelt noch. Das ist die Hauptsache. Ich mein, einmal über den Haxen gefahren, das halt schon aus. Bei uns ist Bürgermeister Rushmore für ein Exklusivgespräch. Mr. Rushmore, danke, dass Sie hier sind. Ich freue mich auch. Das Studio sieht anders aus, seit ich das letzte Mal hier war. Nun, es war ein langer Wahlkampf. In der Tat, das war er. Ja. Reden wir darüber. So, guck mal. Die Zeit vor der Wahl war turbulent. Gerüchte über eine außereheliche Affäre und der Stadtrat beschuldigte Sie verschiedener Interessenkonflikte. Es ist beides nicht wahr. Bezüglich der Interessenskonflikte. Einen Zivilisten verletzt, wo denn? Sie wurden entlastet, wollte ich gerade sagen. Viele Kritiker kämpften einen langen Kampf gegen Sie. Und Schaut er verletzt aus, nicht, oder? Umfragen standen klar gegen Sie. Er schaut entspannt aus. Umfragen sind wie ein riesiges Damoklesschwert, das manchmal quasi direkt auf meinem Kopf sitzt. Aber die Umfragen Der CTOS-Turm befindet sich da oben. Sie wissen, dass ich ehrlich bin. Wir machen eine kurze Pause. Bleiben Sie dran. Schluss mit der Pause. Mögliches Verbrechen. Nein, mag nix. Mit durch, Mann. Das kann er nicht machen, oder doch? Scheiße. Gesuchter Schwerverbrecher. Autobahn. Hilft nix. Muss ich doch runner. Sonst wieder lästig. Weiß echt schon. Die Ampeln fliegen da reihenweise. Ronja, darf ich bitten? Die Zielperson eliminieren. Klingt, als hätte das CTOS Schlucker. Das ist meine Firma. Ich baue die Leute auf und ich kann sie auch wieder fallen lassen. Ja, und? Wegen mir sind wir so erfolgreich. Das müssen die Hirnis kapieren. Das hat nicht das Geringste. Kein Zutritt! Weg hier! Okay, also was nützt mir eine Kamera, wenn ich ausgeraubt werde? Also in dem Moment. Jetzt hab ich allerdings kaa Map mehr. Wo hiegehn mer? Du siehst irgendwie anders aus. Ja, ich komme zurecht. Passt auf, der hat eine Waffe! Oh, sorry. Is mir aus der Taschen gerutscht. Jetzt zeigt er mir nix mehr an, schön. Du jetzt. Mein Handy kann ich aa nimmer auspacke. Mein Gott. Scheiß drauf, kann ich mich gern um. Diese Plaugerei. Scheiß auf den Schwerverbrecher. Ja, dann schön. Zurück auf die Straße! Aber, wie erkenn ich den? Verschwinde hier! Ja, ich. Sicher, aber. Ach, der is da drin, oder wie? Hast du die vielen Stromausfälle in letzter Zeit bemerkt? Es verhindert sowas. Ey, ja, ich sag mal. Ich muss da rein, ha? War das der Verbrecher nicht, oder? War der Eckenbrunzer? So, da meinen Demonstranten. Die Regierung bespitzelt uns. Das Gebiet ist gesperrt. Wobei, da komm ich gar nicht rein, schön. Oh Gott, das is bescheuert. Kann ich mich gern um. Geh weiter, ansonsten muss ich schießen. Hol mir aus der Bahn, ich fahr jetzt. Die Schnauze voll. Ab damit. So, wie schaut's denn jetzt zum Turm? Eigentlich wollt ich da hin. Wahrscheinlich wird er sich gleich beschweren. Drauf geschissen. Teilweise sind die Nebenmissionen ein bissel bescheuert, gell? Okay, sagt er. Da sind wir wieder. Der Turm, den ich suchte. Der steht da oben. Der nicht da. Ein Maler, schön. Ein einsamer Maler. Eine neue Frisur? Hatte ein bisschen Drama, aber das ist vorbei. Arbeit und noch mehr Arbeit. Ich habe überhaupt kein Leben mehr. Gar nicht. Sucht häufig online nach Suizid. Ewigkeiten nicht im Kino. Ein Einkäufer. Ja, ich bin dabei, Mann. Nur Arbeit und kein Spaß ist scheiße. Du weißt schon. So, da hätt ma wieder irgendwas zum Entriegeln. Die Frage. Wie kumm ich do ummi? Do kumm ich net uffwi. Das ist scheiße. Na gut, okay. Ja, kein Problem. Alles klar, aber Scheiße, ich will. Oh, da kommt mir. Mann, du hast Nerven, Alter. Schau mir das an. Oh mein Gott! Der hat den niedergeknüppelt, mitten auf der Straße. Ich werde überwacht. Hey! Haben wir gleich. Oh Gott, schon wieder kumm ich net nochr. Dass er schnell is. Das is das Hirn. Ganz ruhig. Aber bin ich noch net uffgekommen auf den Turm. Ich lass mich jedes Mal ablenken. Die Rosaline, die schaut sich Gewaltpornos an. Ich weiß nicht. Mach's doch. Du brauchst Veränderung. Dir ist langweilig, sagst du selbst, also tu es. Aber. Kein Aber, immer aberst du. Ich kann auch gut Aber sagen, aber das ist was anderes. Ich bitte dich. Du liebst mich, du weißt es genau. Arschloch. So, da singt die Feuerwehr. Verbrechen erkannt, nein, mach ich nimmer. Ich wollt do uffwi. Ich glaub, do kumm ich. Wart einmal. Unmöglich. Dieser Rächer aus den Nachrichten ist genau hier. Ein Glasbläser. So, da hängen sie auch rum. Die Rotzbuben. Hast du eine neue Frisur? Und da ist der Turm. Neue Sammelobjekte, die konnt er behalten.